Hallo und schön, dass ihr wieder dabei seid auf unserem Kanal. Viel Spaß! Guten Morgen, ihr Lieben. Heute ist Samstag. Das haben wir gestern noch fertig gemacht. Ich weiß jetzt nicht, ob ich es schon gefilmt habe, deswegen filme ich es jetzt nochmal. Diese Unterkonstruktion habt ihr ja schon gesehen. Das haben wir jetzt gestern Abend bis um 7 noch fertig gemacht. Diese WPC-Platten hatte man unter Mobilheim gefunden. Und ja, da haben wir das jetzt zugemacht. Und nicht wundern, dass da unten noch offen ist. Das geht noch zu, weil da geht die Terrasse rüber. Da wird dann noch hier mit Schotter aufgefüllt und Kies. Und dann kommt die Terrasse ja noch so hoch. Ja, du Schmusebär, du. Ja, das ist jetzt aktuell der Stand heute Morgen. Wir haben jetzt kurz nach 11. Heute lassen wir es gechillter angehen. Axel ist gerade Rasenmähen. Das Wetter ist heute durchwachsen, was aber auch mal ganz schön ist. Es geht Wind, es ist kühl, frisch. Und ja, ich gehe jetzt an den PC. Axel ist, wie gesagt, am Rasenmähen. Und dann mal gucken, was er heute noch vorhat. Er wird heute noch was machen. Nur was, weiß ich noch nicht. Ihr werdet sehen. Also sage ich mal, bis später. 200 €. Wie bitte? Ja, für eine eingewachsene Kranne. Es wird betäubt. Die Woche habe ich beobachtet, hat er hier gelegen und eine Taube hat hier kein Ohr bewegt. Ne? Da hat er gesagt, das gibt's doch gar nicht. Wieso hockt sich jetzt so hin? Dann so richtig viel gesehen. So, Kann das Ding überhaupt fliegen? und dann hat er sich hier, Auge in Auge. Hier. Auge in Auge. Genau. Siehst du alles gut? Auge in Auge. Auge in Auge. Gell? Alles in Ordnung, mein Schatz. Ja, Ja, Schatz. alles in Ordnung. Ja. Über der Teich, die hier trifft. Und das ist natürlich auch, aber die fürchtet sich gar nicht. Ne? Die ist Die wird eben ziemlich mutig. Nee, du siehst nur das Stirnband Banzai. Nicht. Banzai. Die ist doch echt lebensmüde, oder? Oh. Die Taube da drauf. Meine hat sie noch, also unsere hat sie noch nicht entdeckt. Ich habe ja auch einen Wachtelhund, weißt du das? Ja. Ist ja speziell für Fell, ne? Du? Jetzt ist sie wieder weg. Oder ist weg, jetzt ist sie weg. Hallo, wir schon wieder. Wir waren die letzten 2 Tage etwas faul. Aber nicht, weil wir keine Lust hatten, sondern weil es hat geregnet und wir hatten Besuch. Und daher haben wir nichts gemacht. Aber heute wieder. Ich zeig's euch, ich drehe euch rum. Hier hat Axel heute das Gras weggemacht. Das, was richtig uneben war. Und das wird jetzt noch glatt gemacht. Dann kommt der Schotter rein. Wir haben hier auch die innere, wie sagt man, die innere Senkekante zugemacht. Genau, da wo die Rückenstütze. Die Rückenstütze war vom Beton, haben wir zugemacht. Ja, und da kommt jetzt, wie gesagt, morgen macht Axel noch ein bisschen glatt. Dann kommt der Schotter drauf, dann kommt der Split drauf. Schotter sind ungefähr 10 cm. Der Split ungefähr 2-3 cm. Gut, Herr Schieß sagt ja. Und dann kommen die Betonplatten drauf. Ich muss euch hochhalten wegen der Sonne. Und dann geht's los mit der Unterkonstruktion. Und dann sind wir hoffentlich bald fertig. Okay. Soweit zu diesem Stand. So, weiter geht's. Wir haben heute aber nicht viel gemacht, weil es ist sehr stürmisch und heute Morgen hat es geregnet.
Aber jetzt ist Axel an der ersten Bahn. Wir haben Unkrautvlies drunter gelegt. Ich drehe euch rum. Ihr seht das. Da liegt Unkrautvlies drunter. Und da machen wir jetzt die erste Schicht Schotter drauf. Macht Axel Krach. Und dass uns das Unkrautvlies nicht wegwedelt bei dem Wind. Ja. Und Axel hat auch heute Morgen Split bestellt. Der kommt ja dann noch oben drüber. Aber der kommt erst am Montag. Von daher haben wir absolut keinen Zeitdruck. Das Unkrautvlies soll man 10 bis 15 cm überlappen. Ich drehe euch noch einmal rum. Und dann geht's voran. Wir werden uns auch, oder Axel wird sich auch eine Rüttelmaschine ausleihen nächste Woche. Da werde man jetzt, oder er macht ja die meiste Arbeit. Da wird er mit dem Stampfer so ein bisschen was machen. Aber dann am Montag, wenn dann der Split da ist, dann Rüttelmaschine für den ganzen Tag, dass das richtig fest ist, weil mit dem Stampfer kriegt man das nicht so. Aber den Grund kann man schon mal machen. Also der Schotter ist dann ungefähr 15, 20 cm. Ne, Quatsch, halt 10 cm. Auf jeden Fall, ich habe schon wieder, er hat es gerade gesagt, ich habe es schon wieder vergessen. Ich schreibe es dann im Video unten drunter, so dass noch 3-4 cm Split oben drauf kommen und dass dann halt die Unterkonstruktionslatten, dass die dann im Prinzip hier oben stehen, ein bisschen oberhalb der Randsteine. Und dass wir auch dann ein bisschen überstehen, logischerweise. Und dann hier auch, ich versuche mal mit dem anderen Finger, hier auch noch außen eine Verkleidung anbringen können. So ist der Plan. Und in diese Rille kommen dann noch Steine rein. Und zwar die, wo da jetzt drauf liegen, als Rasenkante, dass man da auch schön mähen kann. Und auch wenn er mit dem Rasentrimmer drüber geht, nicht die Holzbretter kaputt haut. Und ja, so ist der Plan. Ja. Wie gesagt, wir haben kurz nach 5, heute haben wir nicht viel gemacht. Es ist sehr windig. Wenn die Sonne rauskommt, zwar warm. Der Wind ist auch nicht so kalt, aber er bläst halt auch in Böen und das kräftig. Deswegen haben wir heute nicht viel gemacht. Ich bin eh nicht so fit heute. Da ist unser Schotterhaufen. Ja. Ich gehe mal kurz außen rum. Ich mache mal hier zu. Da lässt das Tor offen. Der kleine Mann. Da haben wir jetzt noch Rasen von vorne, von gestern. Den werde ich gleich noch einmal ein bisschen bewässern. Ich versuche den gerade mal ein bisschen anzudrücken hier noch. Ein bisschen. Und dann gehe ich da gleich mal mit dem Gartenschlauch noch drüber. Da kommt jetzt nichts mehr dazu. Hey Schatz, wir werden hier dann die Erde verteilen. Und dann ein bisschen Grassamen säen, damit das schön aussieht. Das passt dann schon. Ja. Bis zum nächsten Bauabschnitt. So, moin ihr Lieben, heute ist der 23.07. Gestern haben wir angefangen hier aufzufüllen mit Schotter. Axel ist fleißig dabei. Und was ich euch auch noch zeigen wollte, wir haben die Tage
ich glaube vorgestern, den Balken ausgetauscht. Wir haben hier jetzt den 3 Meter Balken dran. Und funktioniert besser. Wir haben jetzt nur das Segel nicht dran, weil es war gestern und vorgestern ziemlich windig. Da haben wir es weggemacht. Den Balken lassen wir. Den tauschen wir nicht aus, weil sonst kommen wir mal mit dem Fallwinkel und hau mich tot, damit das Wasser abläuft, beim Segeln nicht hin. Das ist jetzt der aktuelle Stand heute. You can touch me, you can tell me down. I'll be there, goes in every place I find. I break the Super, Schatz. walls, mine. Super! Auch wenn da kein Käse drauf ist. Mach ab. From a cold steel rail, smile from a whale. Do you think you can tell that they get you from trade? Your heroes from ghosts, hot ashes from trees. Dreams they aren't as empty as my conscience seems to be. Nicht anfassen. Ja, nie anfassen. So, jetzt kann ich euch auch was dazu sagen. Vorhin war das zu laut. Axel hat hier jetzt gerüttelt und geschüttelt. Und wie ihr seht, hat er auch, ich muss außenrum latschen, ich latsche da jetzt nicht drauf, hat er auch hier unten zugemacht, komplett. Ja. Und jetzt kommt der restliche Schotter noch drauf. Hier war wieder heute Nacht eine Ölmaus am Arbeiten. Das habe ich vorhin schon versucht, ein bisschen wegzumachen. Ja. Wie gesagt, jetzt kommt noch der Rest Schotter drauf. Dann kommt noch Kiessplitt, Achtung, Split drauf. Der liegt auch schon draußen, der wurde gestern geliefert. Und dann geht's endlich los mit der Unterkonstruktion. Heute ist übrigens Dienstag, der 28. Juli. Und das weiß ich deshalb, weil gestern, Achtung, Montag war und ich gestern im MAT war in Delmenhorst. Deswegen weiß ich, was wir heute für ein Datum haben. Okay, jetzt gehe ich wieder rein. Und ja, ich zeige euch mal ganz kurz. Hier draußen, da der hintere Haufen ist der Rest Schotter. Und hier vorne liegt der Split. Und da liegen schon die Platten, die dann für die Unterkonstruktion gedacht sind. So ist der Plan. Okay, Schätzelein.
Ja, alles okay. Der Rüttler war ein bisschen laut, da ist er ein bisschen abgehauen, aber das ist normal. Das Ding ist ja saumäßig laut. Okay. Nachher geht's weiter. Mal umgezogen. Es ist nämlich wieder warm geworden jetzt. Und heute Morgen war es noch richtig angenehm. Jetzt brennt der Planet wieder. Ja, ich drehe mich mal rum. Axel macht hier noch, wie gesagt, den Schotter rein. Und dann wird es auch gleich wieder laut. Ja, der Plan ist oder die Hoffnung ist, dass wir diese Woche fertig werden. Und ich werde das, was ich jetzt aufnehme, ich sehe nichts, muss in die Sonne gucken, werde ich direkt an das Video dran setzen, was ich gerade schneide drüben. Und dann seid ihr wirklich absolut dermaßen auf dem Laufenden, weil das wird dann wahrscheinlich jetzt am kommenden Sonntag erscheinen auf YouTube. Ja. So sieht's aus. So, noch einmal wird die Höllenmaschine angeschmissen. Wir haben jetzt den ganzen Schotter da drin. Jetzt wird noch einmal gerüttelt. Gerüttelt, nicht gerührt. Gerüttelt, nicht gerührt. Genau. Also Leute, Ohren zuhalten. Es wird laut. Wird wahrscheinlich auch gleich der kleine Zwerg wieder abbauen. Das ist warm laufen lassen. Ich kann euch sagen, wenn ihr mich hört, der ganze Boden vibriert hier. Der ganze Boden vibriert. Heftig. Muss mal hier drauf kommen. Moment, gerade der Erdbeben. Boah. Stimmt, Schatz. Boah. Geh weg. Ist schon drin, naja, fast die Hälfte. Und der Split, das ist ganz fein. Und den rütteln wir dann nicht mehr. Der wird nur glatt gezogen. Und dann kommt da noch einmal Vlies drauf. Axel hat sich da schlau gemacht. Und dann geht's los mit der Unterkonstruktion. Platten, Holzlatten. Ja. Es nähert sich ein Ende. Feierabend, gleich. Die Splitschicht ist drauf. Und da hinten bei dieser Linie, da, wenn man sieht, alles was dahinter ist schon abgezogen. Hier vorne noch nicht. Aber ja, genau aus dem Grund ist das jetzt noch nicht abgezogen. Das machen wir morgen. Und dann morgen geht's weiter, weil wir haben jetzt schon kurz vor 7. Schön, dass ihr wieder dabei wart. Im nächsten Video geht's weiter. Und wir hoffen, ihr seid auch dann wieder mit dabei. Lasst ein Abo da, betätigt die Glocke, dann verpasst ihr nichts und uns helft ihr, um wachsen zu können. Und wir sagen Tschüss, bis zum nächsten Mal.